Wir sehen uns nicht auf der Achterbahn, so viel steht fest, vielleicht davor, selbst da wird mir schon schlecht. Tut es nicht, sagen wir dann, tut es nicht. Schön, dass ihr da wart und wir sehen euch sicherlich noch im Park und wir sehen euch auch gleich nochmal bei der nächsten Show und da freuen wir uns ganz toll drauf. Ein großer Applaus für Yamatami, schöne Sohle! Danke euch! Danke euch!